Hallo, heute sind wir im Tiergarten Schönbrunn. Wir sind hier in einem Raum, wo Chamäleons gehalten werden, 8 Arten, die aus Tansania stammen, aus den Usambara-Bergen. Man kennt von dort vielleicht das Usambara-Veilchen, eine Blume, die von dort bekannt ist und bei uns als Zimmerpflanze kultiviert wird. Diese Berge, dort haben wir so ein spezielles Klima. Ja, also es ist so, dass alle Tiere, die von dort kommen, relativ schwierig zu halten sind. Es ist so, dass es dort in der Nacht relativ kühl ist, am Tag nicht sehr warm. Das heißt, du hast eine Tagesschwankung zwischen 8 Grad, 10 Grad in der Nacht bis 25 Grad am Tag. Die Chamäleons, die dort vorkommen, haben alle relativ kleine Verbreitungsgebiete, weil es dort sehr bergig ist. Die Wälder sind getrennt, die bewaldeten Gebiete. Also du hast auf einer relativ kleinen Fläche viele Arten. Wie kommen diese Arten zu uns? Das ist das Spannende. Sie wurden am Flughafen in Wien aufgegriffen von einem Schmuggler, der diese Tiere illegal aus Tansania nach Österreich gebracht hat. Er wollte in ein anderes EU-Land weiterreisen damit und die Tiere dort praktisch an private Halter Freaks verkaufen. Sowas passiert relativ regelmäßig. Es wird wahrscheinlich in den seltensten Fällen bemerkt. Wir, der Tiergarten Schönbrunn, arbeiten eng mit den Zöllnern zusammen. Das heißt, jedes Mal, wenn es Beschlagnahmen gibt, sind wir gut darauf vorbereitet und haben immer ein sehr gutes Team, die mit so etwas umgehen können. Wir haben vor 2 Jahren eine riesige Beschlagnahme aus den Philippinen gehabt. Wir hatten schon aus Hongkong Schildkröten aus aller Welt und wir können uns eigentlich sehr schnell auf diese Arten einstellen. Wir haben auch hier ganz tolle Räumlichkeiten und eben tolles Personal. Und hier war eben das Wichtige am Anfang, alle diese Arten einmal auseinander zu setzen, jedes Tier einzeln zu setzen, weil das ist ganz wichtig, Chamäleons sind keine Tiere, die gerne in der Gruppe leben. Das sind alle Einzelgänger, die haben sogar Stress, wenn sie sich sehen. Ja, also es ist auch gar nicht gut drum stinken, auch hier zwischen diesen Behältern sind immer so Trennwände dazwischen, dass sich diese Tiere praktisch nicht einmal sehen können, weil wenn sie sich sehen wollen, das ist eigentlich nur in der Paarungszeit, dann suchen sie sich aktiv auf. Dann geht das Weibchen suchen oder das Männchen, je nach Art, und geht eben in das Revier des anderen Geschlechts, um dort eben sich erfolgreicher vermehren zu können. Ja. Also wir haben diese Tiere dann eben alle einzeln untergebracht, dann mussten wir sie in den ersten Wochen, weil sie stark dehydriert waren, sie waren verpackt in einem Koffer, in Socken waren sie reingestopft, in Wäsche, Säcken eingewickelt, sehr eng, sehr klein, ja, damit sie nicht auffallen. Aber zum Glück haben die Zöllner eben die Tiere gefunden und die mussten dann je nach Art und je nach Individuum zwischen 4 bis 8 Mal am Tag getränkt werden. Die Chamäleons, wenn die einmal dehydriert sind, das heißt zu wenig Flüssigkeit haben, kann das sein, dass sie sehr schnell verfallen, dass sie sehr schnell wirklich so inaktiv werden, dass sie aktiv keine Nahrung, keine Flüssigkeit mehr aufnehmen können. Darum muss man trachten, dass sie wirklich permanent getränkt werden am Anfang, wenn man neue Tiere bekommt. Das ist dann so eine Gratwanderung zwischen, ich muss mich um das Tier kümmern und ich stresse es. Weil jedes Mal, wenn ich den Behälter aufmache, wenn ich mit der Pipette hingehe, wenn ich das Tier tränken will,
bereite ich ihm auch einen gewissen Stress am Anfang, weil das Tier das natürlich nicht gewohnt ist. Ja. Und Chamäleons können wirklich so stressanfällig sein, dass sie sterben, wenn man sie in die Hand nimmt und wenn man sie fixiert. Das heißt, man darf sie auch nie fixieren, man muss sie immer klettern lassen, man muss ihnen das Gefühl geben, dass sie sicher sind, und darum dauert so ein Tränenvorgang oft 10, 20 Minuten, bis so ein kleines Tierchen 2 Tropfen Wasser drinnen hat. Ja. Aber dann hat man was Gutes geschafft, ja. Dann ist das Tier wieder ein Stückchen gehoben auf ein besseres Niveau, und das nächste Mal geht es dann schon wieder leichter. Aber die ersten, vor allem 2 Wochen, waren wirklich extrem mühsam. Es ist auch so, wir hatten dann hier 80 Tiere, und ganz wichtig ist, dass man sehr schnell die Tiere unterscheiden kann, dass jedes Individuum praktisch für sich dokumentiert ist. Wir legen dann Karteikarten an, wo bei jedem Tier, hier haben wir das auch ungefähr, man sieht so, das ist jetzt nicht mehr so ausgeprägt wie damals, ja, aber da wird dann bei jedem Tier genau reingeschrieben, hat es getrunken, hat es nicht getrunken, wie oft am Tag, hat es irgendwelche Besonderheiten, hat es Verletzungen, hat es gefressen, hat es nicht gefressen, dass man ein Gefühl bekommt, welche Tiere besonders anfällig sind, besonders schwach, und eben so individuell das Beste für das einzelne Individuum macht. Sonst verliert man den Überblick bei so vielen Tieren. Und vor allem, die Pfleger wechseln sich ja ab, und man kann sehr viel reden miteinander, ja, aber irgendwo ist es dann auch gut, wenn Dinge verschriftlicht sind. Und wir haben das eben so, dann dokumentieren wir das immer so, dass das wirklich für jeden klar ersichtlich ist, und ja, jetzt sind diese Tiere da, und es ist so, dass das die wahrscheinlich am schwierigsten zu haltenden Chamäleons sind, wegen diesen Temperaturansprüchen. Die Temperaturansprüche konnten wir hier, das ist ein alter Kühlraum vom Tiergarten Schönbrunn, den konnten wir nutzen und konnten das eben so sehr gut sicherstellen. Wir haben andererseits, es ist hier recht kühl, andererseits brennen hier auch UV-Strahler runter und bringen sehr viel UV-haltiges Licht zu den Tieren, weil die das brauchen. Die leben in den Usambara Mountains, das sind Berge, ja, die sind relativ hoch, ja, also so bis 1800 Meter, wo diese Tiere vorkommen. Und das ist halt genauso wie bei uns, wenn man in die Berge geht, ist halt die Einwirkung der UV-Strahlung stärker, als wenn man sich jetzt auf Meeresniveau befindet. Und dem muss man hier halt gerecht werden, das wird auch ständig gemessen und beobachtet, dass noch genug UV-Licht emittiert wird von den Lampen. Also es ist so, die Tiere sind eben sehr aufwendig, haben sich aber sehr gut erholt. Wir haben von allen Arten schon Eier. Wir haben sogar schon die ersten Schlüpflinge, also von den Erdchamäleons, von den Acuminatus, eine sehr seltene Art, haben wir jetzt schon 12 Jungtiere. Von einer zweiten Art, Xenorina, die haben alle auch keine deutschen Namen, oder weil sie einfach nicht weit verbreitet sind. Nur Tiere, die halt, über die man spricht, haben auch einen deutschen Namen. Man kann ihnen gerne einen geben. Das ist auch etwas, das kann sich jeder gerne einfallen lassen, wie man den Tier auf Deutsch nennt. Ja, die haben eben nur wissenschaftliche Namen, einen Artnamen und einen Gattungsnamen. Und da sind eben schon die ersten geschlüpft. Das Interessante ist, weil es dort so kühl ist, brauchen die Eier eigentlich sehr, sehr lange zum Entwickeln. Von diesen Acuminatus, das sind noch die, die am schnellsten schlüpfen. Da ist die Inkubationszeit 4,5 Monate, bei den Xenorina sind 6 Monate, aber hier bei den Fischeri oder bei den Fosleri oder den Maci, das sind die großen Arten, ist die Entwicklungszeit über ein Jahr. Das heißt, ein Jahr liegen die Eier im Inkubator. Wir haben jetzt September, die Tiere wurden beschlagnahmt im Jänner dieses Jahres, also es dauert noch einige Zeit, und die Eier wurden eben gelegt zwischen März und Juni, also es dauert noch einige Zeit, bis wir uns sicher sind, ob alle Arten auch gelegt haben. Die Eier sind auch ungewöhnlich klein am Anfang, aber ganz interessant von der Form, von der Struktur, legen ungefähr die kleinen Arten 2 bis 4 Eier, die großen Arten so 10 bis 12, also 8 bis 12 kann man sagen, ja. Und wir hoffen eben mit diesen Tieren Populationen bilden zu können in den Zoos, ja. Sowas nennt man
also Ex-situ-Populationen, also außerhalb des Lebensraumes. Es ist sehr wichtig, dass diese Tiere einfach vorhanden sind, dass wir sie eben so managen. Das machen wir mit vielen Arten, die bedroht sind. Da gibt es dann Zuchtbücher, da gibt es einen, der ist verantwortlich und der schaut eben drauf, dass die Individuen, die am wenigsten miteinander verwandt sind, verpaart werden, um eben eine möglichst gute genetische Basis zu garantieren, damit man das möglichst lang machen kann, dass man gesunde, vitale Populationen in menschlicher Obhut erhält. Und das ist ein tolles Backup, wenn man die Tiere wirklich einmal wieder benötigt, um sie ins Freiland zu setzen, hat man diese Tiere und kann eben dann einen ersten Schritt machen und die Tiere wieder zurück in die Natur bringen. Man will das eigentlich gar nicht, man hofft, ja, dass diese Populationen in der Natur stark genug sind, um sich selbst wieder zu erholen mit den notwendigen Schutzmaßnahmen für die Lebensräume. Aber so wie es jetzt in letzter Zeit leider ausschaut, wird es bei einigen Arten doch sehr notwendig sein, dass man wirklich auch diesen Schritt macht, dass man Tiere aus Erhaltungssuchprogrammen wieder in die Natur zurückbringt. Wenn euch das Video gefallen hat, vergesst nicht, dem Video einen Daumen hoch zu geben. Und damit ihr kein neues Video mehr verpasst, könnt ihr unseren Kanal kostenlos abonnieren.